wird Mirko ihn garantiert gewinnen. Mirko, jetzt hör auf, der fällt nicht um den Baum. Mirko, kannst du bitte jetzt den Hey, könnt ihr vielleicht noch was aufmachen? Guck mal, der schwebt. Du den auf den Boden? Ey, mach bitte mal ein Foto davon. Doch, alles wird gut. Doch, alles. Ey, mach mal ein Foto von dem Mirko, Baum, Becker. Mirko, wenn der Baum auf mein oder Falks Kopf fällt, dann bist du tot. Doch, Falk, doch. Mirko, wenn es für Dummheit einen Preis gibt. Würdest du ihn garantiert gewinnen. Was passiert? Was sind die Störungen?